Hallo und herzlich willkommen zur Abendrunde. Dafür bin ich einmal rausgegangen aus unserem Webcamp hier in die Natur, mitten in den Wald, um hier eine kleine Andacht zu feiern, einen kleinen Gottesdienst. Denn draußen kann man Gott gut finden. Und so habe ich auch einen Text mitgebracht aus der Bibel, der ist schon uralt und dennoch glaube ich, dass er für unsere heutige Zeit, ja und auch für die schwierige Zeit im Moment ganz gute Gedanken bringt. Da schreibt nämlich der Apostel Paulus in seinem zweiten Brief an die Gemeinde in Thessalonich: Schwestern und Brüder, lasst euch nicht so schnell aus der Fassung bringen und in Schrecken jagen. Lasst euch durch niemand und auf keine Weise täuschen. Seid also standhaft und haltet an den Überlieferungen fest. Jesus Christus, unser Herr und Gott, unser Vater, der uns seine Liebe zugewandt und uns in seiner Gnade ewigen Trost und sichere Hoffnung geschenkt hat, tröste euch und gebe euch Kraft zu jedem guten Werk und Wort. Das schreibt der Apostel Paulus an die Gemeinde in Thessalonich. Und ich glaube, das ist in dieser Zeit ganz wichtig, dass wir uns immer wieder bewusst machen, dass eben dieser Herr Jesus Christus bei uns ist, dass er uns tröstet und Kraft gibt, damit auch wir gute Werke und Worte vollbringen können, wie es für uns Pfadfinder ja auch unsere Pflicht ist, unsere Pflicht, die wir versprochen haben. Wir brauchen Zeichen, wir brauchen Erinnerungen an diese Liebe Gottes, und solche Zeichen finde ich hier draußen in der Natur und die kann ich mir basteln und so auch bei mir zu Hause aufhängen, am besten in jedem Raum meines Hauses, in jedem Raum meiner Wohnung. Und dafür habe ich hier im Wald zwei unscheinbare Hölzer gefunden, die lagen hier am Boden, und was man daraus machen kann, das zeige ich euch jetzt im Video. So wie ich Gott in der Natur hier draußen im Wald in ganz vielen Zeichen finden und entdecken kann, so kann ich auch an ganz vielen Orten und eben auch hier in der Natur zu ihm beten. Und wir wollen das zusammentun, auch wenn wir nicht beisammen sein können, aber doch über das Webcamp miteinander verbunden. Und so lade ich euch ein, dass ihr zu Hause am Laptop, am Handy, am Tablet mitbetet und wir so gemeinsam unseren Pfadfinder-Gottesdienst mit dem Vaterunser abschließen können. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden.
Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von den Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Guter Gott, gebe mir Gelassenheit, hinzunehmen, was nicht zu ändern ist. Gebe mir Mut zu ändern, was ich ändern kann. Und gebe mir die Weisheit, zwischen beidem unterscheiden zu können. Das schenke uns und es beschütze uns der gute Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Amen.